Willkommen bei Gedichte für intellektuelle und emotionale Dichte zur spirituellen Quelle, kurz Gedichte für Dichte. In unserer zweiten Episode geht es um die Naturgedichte und nahezu hellseherische Lyrik von Christian Morgenstern, der von 1871 bis 1914 lebte. Einige der Gedichte sind aus seinem bekannten Werk Galgenlieder. Es ist entgegen dem Titel aber eher ein Sammelsurium lustiger und dennoch irgendwie tiefsinniger Gedichte. Wir steigen gleich ein, also zieht die Yogamatte unter dem Schreibtisch vor, rollt sie aus und begebt euch in meditative Stimmung. Die Naturatmos sind im Anmarsch, die Atmung kontrollieren, aufrechter Sitz und los geht's. Bühne frei für den einmaligen und einzigartigen, verrückten Christian Morgenstern. Auf der Wiese webt und schwebt Elbenringelreigen, feiner Flüsschen Schnee sich hebt zu geheimen Geigen. Schleier schlingen sich im Ring, Silberflechten flimmern, Flügel wie vom Schmetterling scheu im Monde schimmern. Jedes Köpfchen krönt ein Kranz goldner Leuchtlaternchen, Wunder, wirr verstrickter Tanz, all die tausend Sternchen. Also ihr lebt noch, alle ihr, am Bach ihr Weiden und am Hang ihr Birken, und fangt von Neuem an euch auszuwirken, und wart so lang nur Schlummernde, gleich mir. Siehe, du Blume hier, du Vogel dort, sieh, wie auch ich von neu mich erhebe, voll innern Jubels treib ich Wort auf Wort, siehe, auch ich schien nur tot, ich lebe. Hier im Wald mit dir zu liegen, Moos gebettet, Wind umatmet, in das Flüstern, in das Rauschen, leise liebe Worte mischend, öfter aber noch dem Schweigen lange Küsse zugesellend, unerschöpflich, unersättlich, hingegebene, hingenommene, ineinander aufgelöste, zeitvergessene, weltvergessene, hier im Wald mit dir zu liegen, Moos gebettet, Wind umatmet. Ein Wiesel saß auf einem Kiesel, inmitten Bachgeriesel. Wisst ihr weshalb? Das Mondkalb verriet es mir, im Stillen, das raffinierte Tier, tat's um des Reimes willen. Ich bin nun 1000 Jahre alt und werde täglich älter. Der Gotenkönig Theobald erzog mich im Behälter. Seitdem ist mancherlei geschehen, doch weiß ich nichts davon. Zur Zeit, da lässt für Geld mich sehen ein Kaufmann zu Heilbronn. Ich kenn nicht des Todes Bild und mich des Sterbens Nöte. Ich bin die Schild, Kröte. Das Mondschaf steht auf weiter Flur, es harrt und harrt der großen Schur, das Mondschaf. Das Mondschaf rupft sich einen Halm und geht dann heim auf seine Alm, das Mondschaf. Das Mondschaf spricht zu sich im Traum, ich bin des Weltalls dunkler Raum, das Mondschaf. Das Mondschaf liegt am Morgen tot, sein Leib ist weiß, die Sonne ist rot, das Mondschaf. Das Mondschaf sagt sich selbst Gut Nacht, das heißt, es wurde überdacht von seinem eigenen Denker. Der übergibt dies alles sich mit einem kurzen Federstrich als seinem eigenen Henker. Als Gott den lieben Mond erschuf, gab er ihm folgenden Beruf.
beim Zu- sowohl beim Abnehmen, sich deutschen Lesern zu bequemen. Ein A formierend und ein Z, das keiner groß zu denken hätt. Befolgend dies ward der Trabant ein völlig deutscher Gegenstand. Christian Morgenstern war seiner Zeit weit voraus. Er verband seine Naturgedichte nicht nur mit so ziemlich allem, was ihm gerade in den Sinn kam, sondern auch mit anti-cis-normativen Narrativen, die zur damaligen Zeit als bloßer Spaß am Dichten galten. Hier in dem folgenden Gedicht geht es jedoch aus heutiger Sicht mit nahezu erschlagener Klarheit um genderfluide Hasen und das Selbstverständnis der LGBTQ+-Bewegung und gleich danach im darauffolgenden Gedicht um das Eheleben eines homosexuellen Eselspaares. Eine Zelebratio der sexuellen Befreiung. Für den Regenbogen, Leute. Peace! Drei Hasen tanzen im Mondschein, im Wiesenwinkel am See. Der eine ist ein Löwe, der andere eine Möwe, der dritte ist ein Reh. Wer fragt, der ist gerichtet, hier wird nicht kommentiert. Hier wird an sich gedichtet, doch fühlst du dich verpflichtet, erheb sie ins Geviert. Und füge dazu den Purzel von einem Purzelbaum und zieh aus dem Ganzen die Wurzel und träum den Extrakt als Traum. Dann wirst du die Hasen sehen im Wiesenwinkel am See, wie sie auf silbernen Zehen im Mond sich wunderlich drehen als Löwe, Möwe und Reh. Ein finstrer Esel sprach einmal zu seinem ehelichen Gemahl: Ich bin so dumm, du bist so dumm, wir wollen sterben gehen, komm. Doch wie es kommt so öfter eben, die beiden blieben fröhlich leben. Bis zum nächsten Mal bei Gedichte für intellektuelle und emotionale Dichte zur spirituellen Quelle, kurz Gedichte für Dichte. Was ist euer Lieblingsgedicht von Christian Morgenstern? War es dabei? Schreibt es unten in die Kommentare. Und Daumen hoch, teilen, abonnieren und Glocke aktivieren, wenn ihr weiter das volle Programm wollt. Bis denn ja!